befinden uns in den 70er Jahren des ersten Jahrhunderts. Paulus befindet sich im Gefängnis. Er schreibt einen Brief an die Christen in Kolossä. Bei ihm ist Timotheus, der ihm hilft beim Verfassen des Briefes. Er war einer seiner wichtigsten Mitarbeiter, nannte ihn gar seinen geistlichen Sohn. Obwohl er noch jung war, übernahm er viel Verantwortung in seiner Gemeinde in Ephesus. Ein richtiges Vorbild. Sein Dienst war kraftvoll, weil er durch Handauflegung gesegnet und prophetisch beauftragt wurde. Er begleitete Paulus auf seinen Missionsreisen bis ins Gefängnis. Und auch dort ist er Teil von Gottes Plan. Durch dieses Momentum wird er zum Ermutiger für die Gemeinde der Kolosser. Ihr habt Jesus Christus als den Herrn angenommen. Darum lebt nun auch in der Gemeinschaft mit ihm und nach seiner Art. Seid in ihm verwurzelt und baut euer Leben ganz auf ihn. Bleibt im Glauben fest und lasst euch nicht von dem abbringen, was euch gelehrt worden ist. Hört nicht auf zu danken für das, was Gott euch geschenkt hat. Nehmt euch vor denen in Acht, die euch mit einer leeren, trügerischen Philosophie einfangen wollen, mit Anschauungen rein menschlichen Ursprungs, bei denen sich alles um die Prinzipien dreht, die in dieser Welt herrschen und nicht um Christus. Niemand soll euch also Vorhaltungen machen wegen dem, was ihr esst oder trinkt oder was ihr an den Festen, am Neumondstag oder am Sabbat tut. Wer solchen Forderungen nachkommt, folgt damit lediglich den Geboten und Lehren von Menschen. Zugegeben, es handelt sich um eine Frömmigkeit, die den Anschein besonderer Weisheit hat. Dieser selbstgewählte Gottesdienst, diese Demut, diese Schonungslosigkeit gegenüber dem eigenen Körper. Doch das alles ist ohne jeden Wert und dient nur dazu, das menschliche Geltungsbedürfnis zu befriedigen. Danke Reto für die Lesung, danke Timotheus für das Porträt. Herzlich willkommen im Kolosser Kapitel 2, standhaft mittendrin. Christus ist das Zentrum von unserem Glaubenssystem. So wie im Sonnensystem, in der Galaxie, die Sonne das Zentrum ist, wo Ordnung bringt, wo sich alles drumherum dreht, ob weit oder nah bei der Sonne, wo die Energie und das Leben davon hat, genauso ist auch Christus. Christus ist in unserem Leben, in unserem Glaubenszentrum. Er bringt Ordnung, er bringt Leben, er bringt Energie. In der Verbundenheit mit ihm kreisen wir eigentlich um ihn herum. Und ich will da nochmal im Kolosser 2, den Vers 7, mit euch lesen. Seid in ihm, in Jesus, verwurzelt und baut euer Leben ganz auf ihn. Wir nehmen eigentlich den ganzen Aufbau vom Kapitel 1 jetzt in das Kapitel 2 ein, wo sagt, dass Jesus das Zentrum ist, der Erhabene ist und niemand kommt ihm näher, niemand kommt an ihn an. Und dann der zweite Vers ist eigentlich wie eine Einleitung, oder der zweite Teil von dem Vers ist wie eine Einleitung ins Predigtthema von heute, ins Kapitel 2, wo der Paulus den Glauben verteidigt gegenüber zwei kulturellen Einflüssen. Wir lesen nochmal: Bleibt im Glauben fest und lasst euch nicht von dem abbringen, was euch gelehrt worden ist. In Kolossä, die Christen, die zum Glauben gekommen sind oder die gelebt haben, haben einen kulturellen Rucksack mitgebracht. Und wir haben einen Pluralismus in dem Kolossä gehabt. Einerseits Menschen, die zum Glauben gekommen sind aus dem Judentum heraus, die haben ihren Rucksack mitgenommen. Und andererseits aber auch Menschen, die eher aus dem Griechisch denken, aus der Philosophie, aus dem Römischen, aus dem Hellenistischen gekommen sind. Und Paulus sagt, hey, passt auf, dass euch die kulturellen Rucksäcke euch nicht das Evangelium schmälern. Er sagt, wenn ihr nicht aufpasst, dann tun ihr eigentlich Jesus plus, das ist die eine Tendenz, dass man bei Jesus etwas dazu addiert und sagt, ja, das Evangelium, aber das noch. Und das andere ist Jesus minus, wo man eigentlich sagt, Jesus ist okay, Jesus ist super, aber
wir relativieren es ein bisschen, wir verwässern. Aber bei Beten ist die Auswirkung, dass wir eigentlich am Evangelium den Stecker ziehen. Wir nehmen Kraft aus dem Evangelium raus, wir verwässern es und das Evangelium ist die Kraft Gottes, die unser Leben verändern kann. Und der Paulus macht da darauf aufmerksam und mahnt. Und wenn wir jetzt in die zwei Tendenzen hineingehen, in die zwei kulturellen Tendenzen, die heute nicht mehr gleich sind und doch mit einer verblüffenden Ähnlichkeit auch mit unserem Leben zu tun haben, dann ist natürlich eine herzliche Einladung, zum selber reflektieren und sich zu fragen, hey, wo habe ich die Tendenz in meinem Leben? Wo schmälere ich, verwässere ich oder wo habe ich den Stecker gezogen am Evangelium? Die erste Tendenz ist Jesus plus. Jesus und noch etwas dazu. Und das ist vor allem eingekommen in die Kirchen in Kolossä von den Menschen, die aus dem Judentum raus zum Glauben gekommen sind. Die sind sich einfach gewöhnt gewesen, hey, du musst leisten, dass du bei Gott den Segen bekommst. Hey, du musst etwas machen. Wenn du gesegnet sein willst, dann mach etwas. Dann gehorch am Gesetz. Bring den Gehorsam, mach etwas und dann kann Gott reagieren. Und so sind sie in die Gemeinde gekommen und haben den Christen gesagt, hey, Jesus ist voll richtig, das Evangelium, das stimmt. Aber wir müssen auch leisten. Wir müssen unseren Beitrag leisten. Und natürlich stimmt das. Aber nicht, wenn es ums Evangelium geht. Beim Evangelium geht es um die Leistung von Jesus Christus und nicht um deine Leistung. Und wenn wir probieren, mit unserer Leistung etwas beizutragen am Evangelium, dann kommen wir eigentlich wieder in das hier, dass wir uns selber erlösen wollen. Und wir ziehen am Evangelium den Stecker. Natürlich ist ja das eigentlich genau in allen Religionen, dass wir uns probieren, den Weg ins Königreich zu erarbeiten. Aber die Realität ist, du kannst nur geboren werden. Du kannst dich nicht leisten. Und da unterscheidet sich das Evangelium eben so radikal von allen anderen Religionen. Christus hat es gemacht. Das Evangelium ist vollbracht. Wenn wir wie unter das unterkommen, eigentlich Jesus plus Leistung, dann merken wir, wie das Leben, Christenleben eigentlich immer schwerer wird. Mögt ihr euch besinnen, als wir das erste Mal zu Jesus Christus gekommen sind. Die Freiheit, die Freude, der Frieden, den du hast. Und dann, vielleicht bist du irgendwo angekommen und jemand hat gesagt, hey, wenn du ein guter Christ liest die Bibel. Und du sagst, hey, ja klar, ich will Gott gefallen. Und du sagst, okay, Bibel lesen, das macht Sinn. Ein anderer kommt und sagt, hey, wenn du ein guter Christ bist, solltest du nicht nur lesen, du solltest auch beten. Ja klar, macht Sinn. Hey, Spenden, gell? Nicht vergessen, Zeugnis geben, dies und jenes und die Schultern werden immer schwerer und am Schluss stehst du mit X-Bein da und irgendwann fragst du dich in dieser Zeit, hey, wo ist die Freude an? Wo ist das Christenleben, das ich am Anfang hatte? Wieso ist es so schwer geworden? Und vielleicht, aber nur vielleicht, kann es sein, dass wir, und niemand hat das böse gemeint, aber unsere Herzen, die ja Gott gefallen, die einen Beitrag leisten wollen, sind wie in die Falle hineingefallen und haben den kulturellen Hintergrund, wo wir auch so geprägt sind, von du musst leisten und dann kommst du über, haben wir ins Evangelium eingebracht. Und wenn wir das machen, dann wird eigentlich das Christentum, das Evangelium, wird ein Regelwerk folgen, damit wir näher zu Gott kommen. Wir versuchen uns wieder selber zu retten. Es ist fast so, wie wenn jemand ein unglaubliches, wertvolles Geschenk bekommt. Und die Person sagt, oder eine dritte Person sagt, hey, aber das ist so kostbar und du verdienst es eigentlich nicht wirklich. Ich mache noch ein kleines Preisschild an. Nicht, dass du jemals könntest zahlen, aber einfach, dass du deinen Beitrag auch ein bisschen leistest. Die Frage ist von der Reihenfolge. Leiste ich etwas, damit ich gesegnet bin? Oder weiss ich bin gesegnet und darum mache ich etwas damit? Die Frage ist, weiss ich, dass ich erlöst und geliebt bin und nichts machen kann, dass ich jemals geliebt sein kann? Und aus dem heraus wirke ich? Oder wirke ich, weil ich irgendwie hoffe, dass ich dann mehr geliebt bin? Es ist alles eine Frage von der Reihenfolge. Merkmal von dieser Prägung, und wenn wir in dem drin sind, ist, wir suchen die Sicherheit in der Einhaltung von Regeln, anstatt Jesus als Sicherheit in unserem Leben zu haben. Die Auswirkung ist vielfach irgendwie gleich Angst vor Gott zu haben,
Gefühl vom Nie zu genügen. Und eben das Christenleben wird anstrengend, wird so zäh. Schuldgefühl wollen einen plagen. Und der Frieden, der so ein Merkmal ist vom Evangelium, hat sich verabschiedet. Eine Gefahr von dem ist, dass wir irgendwie zum Moralismus eine Tendenz haben. Einerseits Minderwert und andererseits Hochmut oder eben auch Heuchelei. Du musst ja manchmal dann etwas spielen, weil du kannst ja diesen Standards gar nicht gerecht werden. Wir versuchen, etwas zu verdienen, was uns Jesus Christus durch Gnade schon lange gegeben hat. Wir versuchen, etwas zu werden, wo wir durch das Evangelium schon lange geworden sind. Jesus hat uns nicht erlöst, um uns vom Gesetz zu befreien, damit wir nachher wieder unter einem Leistungsdruck leiden. Es ist nicht ein Gefangenen-Austauschprogramm von einem Gefängnis ins andere. All das, Kirchenbesuch, Bibel lesen, Zeugnis geben, Gebet, Spenden, all das ist natürlich wichtig, das hat seinen Platz. Aber nicht, wenn es ums Evangelium geht, es kommt auf die Reihenfolge drauf an. Und das sehen wir ja so schön im Leben von Jesus Christus, wo er noch nichts im Dienst gemacht hat, wo er noch kein Wunder verbracht hat, noch keine Predigt gehabt hat, noch kein Mensch dient hat, zumindest offiziell, kommt die Stimme bei seiner Taufe aus dem Himmel ab, die sagt, das ist mein geliebter Sohn. An ihm habe ich wohlgefallen. Heute würde man wahrscheinlich sagen, ich bin begeistert ab ihm. Er hat noch nichts geleistet, aber er war geliebt und er hat gewusst, der Wohlgefallen, die Begeisterung vom Himmel ist über ihm. Die Religion zieht darauf ab, uns anzutreiben, etwas zu werden, was Gott schon lange gemacht hat in uns. Es ist so wie im Garten, im Paradies, wo die zwei Menschen, Adam und Eva, im Ebenbild von Gott erschaffen sind. Und der Verführer kommt und sagt, hey, ihr könnt wie Gott werden. Er bietet ihnen etwas an, wo sie eigentlich schon sind. Und natürlich werden sie nie wie als Gott sein, aber sie sind im Ebenbild von Gott erschaffen. Und die gleiche Versuchung ist heute noch. Wir sind im Ebenbild von Christus erschaffen. Wir sind neu geboren. Und immer wieder kommt die Stimme und sagt, hey, das musst du noch machen, das du. Aber so ist es eben nicht. Es geht nicht um unsere Leistung, sondern es geht darauf zu vertrauen, was Jesus Christus am Kreuz geleistet hat. Es ist ja so wie alle, die Vater oder Mutter sind. Ich mag mich besinnen bei unseren 3 Kindern. Jedes Mal, aber vor allem das erste Mal, da kommst du das Bündel über, noch voller Cashmere, habe ich mir sagen lassen. Ich habe gar nicht gewusst, dass das so heisst, aber ich habe mich das hier sagen lassen. Du schaust es an, es hat noch nichts gemacht, ausser hoffentlich schrauen. Also du schaust es an, voller Cashmere, es brüllt dir ins Gesicht und du sagst, ich will versterben für die Cashschnitte. Du sagst, ich würde alles geben für das Kind. Und so ist es bei Christus, so ist es bei Gott, wenn er uns sieht. Er sagt, ich würde alles geben. Ich würde sterben für ihn. Und im Gegensatz zu mir wissen wir, er ist gestorben für uns. Bevor wir irgendetwas für ihn gemacht haben. Wenn wir das Evangelium so annehmen können, Jesus nicht plus, sondern einfach Jesus akzeptieren, aufnehmen, umarmen, roh wie er ist, dann kann die Kraft Gottes in unserem Leben explodieren. Jesus plus, wo haben wir in unserem Leben Jesus plus? Das Zweite, was ich mit euch anschauen will, ist die Tendenz von Jesus minus. Also vom Evangelium etwas wegzunehmen. Die Griechen sind ja die super Philosophen gewesen, und auch in der damaligen Zeit sind das philosophische Denken ist gross geschrieben gewesen. Das hat Menschen beeinflusst. Also sie haben den kulturellen Rucksack von der Philosophie mitgenommen, wie wir auch heute. Und das sind vor allem dann die griechischen oder die römischen Christen gewesen, die diese Tendenz in die Kirche gebracht haben. Und der Paulus ruft zu und sagt, nehmt euch in Acht, dass ihr euch nicht auf leere und trügerische Philosophien einfangen lasst, wo schlussendlich eben das Evangelium verwässert und den Stecker ziehend entkräftet. Es ist eine Verwässerung, es ist ein Relativieren vom Evangelium. Und ich glaube, wir alle kennen das.
sodass es kann ja nicht sein. So einfach kann es ja nicht sein. Aber komm, bist du sicher? Einfach, dass die Fragen, wo unser Verstand irgendwie nicht mitkommt, und das Evangelium ist nicht gegen den Verstand, das ist ganz wichtig, überhaupt nicht. Aber das Evangelium ist grösser, ist weiter. Und es heisst noch lange nicht, dass, wenn wir etwas mit dem Verstand nicht erfassen können, dass es weniger wahr ist. Es heisst noch lange nicht, dass wenn es unser Verstand nicht begreifen kann, dass es nicht wirkungsvoll sein kann in unserem Leben. Wer von uns hätte gedacht vor ein paar Jahren, dass man mit so einem kleinen Teil über Videokonferenz miteinander reden kann? Niemand. Das hat meinen Verstand völlig zum Explodieren gebracht, aber es ist trotzdem wahr. Die zweite Tendenz zielt auf unseren Verstand ab. So wie die erste Tendenz auf unser Leisten abzielt hat, um uns anzutreiben, ist das zweite unser Verstand, wo unser Verstand will angreifen, damit wir das Evangelium verwässern oder abnehmen. Die Prägung von dieser Tendenz ist, dass wir biblische Werte immer wieder hinterfragen und reduzieren. Es kann ja nicht sein, dass das heute noch gelten sollte. Alles ist erlebt. Und ich sage nicht, dass wir Sachen hinterfragen sollen. Ich sage nicht, dass wir Sachen damit ringen und kämpfen, was wirklich wahr ist, was es die Umsetzung in unserer Kultur bedeutet. Das Zweite ist Mühe mit allem, was mystisch oder übernatürlich ist, weil es kann ja nicht sein. Der Verstand kann es nicht als wahr annehmen. Man sieht das auch in der theologischen Geschichte. Ein Rudolf Bultmann zum Beispiel, ein deutscher Theologe, hat die Bibel genommen und hat gesagt, alles, was irgendwie übernatürlich ist oder ein Wunder oder einfach mystisch, das muss symbolisch sein, weil es kann ja nicht sein. Bildlich, allegorisch. Und er hat eine theologische Richtung geprägt, wo viele im deutschsprachigen Raum geprägt sind, dass das eben symbolisch sind. Oder geistliche Einflüsse, das sind Krankheiten. Man tut alles relativieren und abbrechen aufs Natürliche. Die Schöpfungsbericht. Und wie wir das auch immer sehen. Das Problem ist, wenn wir nicht glauben können, dass Gott mit einem Wort etwas kreieren kann, dann können wir eben auch nicht mehr glauben, dass wenn wir beten, dass er mit einem Wort, das wir sprechen, darauf antworten und etwas neu machen kann, etwas wiederherstellen, etwas verändern kann. Weil wir nehmen das wie aus unserem Glaubenssystem raus und schmälern so die Kraft vom Evangelium. Das Christentum wird auf einen guten Lebenswandel reduziert und wird zu einer Philosophie unter vielen. Anstatt wirkliche Veränderung von einem Leben, tut man das Evangelium, und ich tue bewusst ein bisschen provozieren, tut man es reduzieren auf eine Verhaltensänderung oder ich nenne es ein Sündenmanagementprogramm. Das Evangelium zielt immer auf Veränderung von innen nach außen. Eine Lebensveränderung im Innersten. Das ist das Evangelium. Und nicht von außen eine Veränderung und irgendwann verändert sich das Ding. Es ist der Weg von innen nach außen. Das Evangelium zielt nicht auf Verhalten ab, sondern auf die tiefste innere Veränderung von uns selber, von unserem Sein. Wo in deinem Leben siehst du die Tendenz oder die Gefahr von Jesus Minus, vom Relativieren, vom «Ja, es kann ja nicht sein» und darum schmälere den Einfluss vom Evangelium in meinem eigenen Leben und im Leben von anderen. Lass uns das Evangelium, die Botschaft, die im Kolosserbrief im Kapitel 1 und im Kapitel 2 aufgezeigt wird, so roh wie möglich. Jesus so, wie er ist, zu empfangen, ohne Plus und ohne Minus, ohne Wenn und Aber, damit der Stecker drin sein kann und seine Wirkung in unserem Leben kann entfalten. Zum Schluss, im zweiten Teil dieser Predigt, möchte ich euch einen Vers vorlesen aus dem Kolosser, wo der Paulus eigentlich begründet, wieso dass wir aufpassen sollen wegen diesen Philosophien, wieso dass wir aufpassen sollen, dass wir uns treiben lassen von der Leistung in unserem eigenen Leben. Und er bringt zwei Begriffe, die immer wieder in den Briefen vorkommen, die immer wieder beim Paulus vorkommen, aber auch bei Jesus im Abschlussgebet, das er hat im Johannesevangelium. Und der eine Begriff ist in Christus und der andere ist Christus in mir. Wenn immer ihr den Begriff seht, in Christus, dann würde ich euch vorschlagen und motivieren, dass ihr die Lupe führen nehmt
und wirklich genau schauen. Weil wenn der Begriff «Ich Christus» vorkommt, dann heisst es eigentlich, es geht darum, wer du bist in Christus. Was das Evangelium in deinem Leben gewirkt hat. Das Zweite, wenn es darum geht, Christus in dir oder der Heilige Geist in dir oder Gott in dir, dann ist es eigentlich immer die himmlische Ressource, die jetzt in dir drin ist. Und ich nenne das die mystische Verbindung. Weil es geht ja eigentlich nicht auf. Auch da ist ja eigentlich zu viel für den Verstand. Du bist in Jesus und er ist in dir. Geht nicht auf. Und trotzdem ist es wahr. Du bist in ihm. Und das Griechische nimmt die engstmögliche Verbindung, um diesen Ausdruck überzubringen. Also du bist in der engsten möglichen Verbindung in Christus. Das gleiche Wort wird gebraucht für die Einheit von Ehepaar. Und wir lesen im Kolosser 2, Vers 12. Ihr wurdet zusammen mit Jesus begraben, als ihr getauft wurdet. Nehmen wir da getauft wurde, ist, wenn du angenommen hast, dass Jesus Christus dein Herr und dein Heiland soll werden. Und weil ihr mit ihm verbunden seid, seid ihr dann auch zusammen mit ihm auferweckt worden. Denn ihr habt auf die Macht Gottes vertraut, der Christus von den Toten auferweckt hat. Also da sehen wir auch, ihr wurdet zusammen mit Christus begraben. Eigentlich, ich werde euch probieren, folgendes Bild weiterzugeben. Und dass ihr das Bild vielleicht innerlich könntet mitgestalten, mitsehen. Du bist in Christus am Kreuz mit ihm gewesen. Du bist verborgen in dieser mystischen Verbindung in ihm, geschützt, aber du bist in ihm hinein. Bist du am Kreuz dabei gewesen, sagt die Bibel an verschiedenen Orten. Vor allem im Römerbrief ist das eines der stärksten Argumente, aber auch im Kolosser und an anderen Orten. Das heisst, wenn Jesus am Kreuz gehangen ist, bist du in ihm hinein auch drin gewesen. Wenn er gestorben ist, bist du mit ihm gestorben. Ihm hinein bist du gestorben. Was heisst das? Du hast Vergebung von der Sünde. Deine alte Natur ist gestorben. Mit ihm. Geschützt drin. Nicht du hast müssen, er, aber du bist mit ihm drin gewesen. Als er den Sieg errungen hat über alles, wo er von der findlichen Macht war, dann gehört der Sieg an dir. Weil du bist mit ihm geborgen, in ihm hinein gewesen. Die Auswirkung vom Kreuz ist für dich genauso wahr. Und die Bibel sagt, nachher, du sagst mit ihm auferstanden, zu Leben erweckt worden. Du bist zu neuem Leben, als ein neuer Mensch, in seinem Ebenbild neu erschaffen worden, mit einer neuen Identität, einer neuen Schöpfung, sagt die Bibel. Mit einem neuen DNA. Der alte Mensch ist gestorben. Du hast eine neue DNA, eine himmlische DNA. Das ist die Kraft vom Evangelium. Und die ist so radikal und so kraftvoll, dass Menschen sagen, ja, dann kann ich sündigen und machen, was ich will. Der Missbrauch ist hoch. Aber deswegen dürfen wir das Evangelium nicht schmälern oder einschränken. Weil jeder, meine Erfahrung ist, jeder, der das Evangelium wirklich erlebt hat, will es nicht missbrauchen. Und du bist mit ihm auferstanden worden zu neuem Leben. Und dann kommt eben die himmlische Ressource, wo es dann vielfach wie einen Switch gibt. Nicht nur du bist in Christus, sondern er ist in dir, der Heilige Geist ist in dir. Darum sagt der Epheserbrief, mit der gleichen Kraft, wo der Heilige Geist Jesus von den Toten auferweckt hat, ist auch in dir drin. Du hast jetzt schon das ewige Leben. Du hast jetzt schon die himmlische Ressource in dir drin. Wo ist Christus? Durch den Heiligen Geist. Er ist da. Er ist in dir. Wo bist du? Verborgen in ihm. Das ist die himmlische Ressource. Und ich vergleiche es gerne so, wie wenn du, es ist ja ein Bund, wo wir hier eingehen, wo Christus mit uns eingeht. Und nehmen wir an, hier, wo ich mit meiner Frau den Bund eingegangen bin, hat man ein Bankkonto abgeändert auf beide Namen. Und tack, auf einen Schlag war meine Frau 500 Franken reicher gewesen. Und sie konnte mit dem Geld machen, weil es jetzt beiden ihr Geld war. Und tack, eine Woche später bin ich 1000 Franken ärmer gewesen. Nein. Aber es ist nicht, weil meine Frau etwas leisten oder ich etwas leisten musste. Der Besitz ist gemeinsam geworden. Ihre Ressourcen und meine Ressourcen sind unsere Ressourcen geworden. Und das Ähnliche ist mit dem Himmel. Die himmlische Ressource ist in dir drin. Es ist vielleicht in einem anderen Bild, und das ist natürlich jetzt voll klischeehaft von dem Film her, wenn ein Gefangener
aus dem Gefängnis kommt, hat er meistens nichts mehr, oder? Du siehst das in den Filmen, kommt einfach nichts mehr über. Seine Kleider an, steht er aus. Er hat niemanden, der kommt abholen. Er hat kein Geld, er hat keinen Job, er hat nichts. Eigentlich ist die Chance, dass er nachher schlimmer dran ist wie voran, ist mega gross. Und manchmal vergleichen wir wie das Evangelium mit dem Gleichen. Hey, du wirst erlöst und bam, kommst gerade aus dem Roten raus, bist auf Null. Und das stimmt nicht. Du bist nicht auf Null, sondern du bist mit allem ausgerüstet. Du hast die ganze himmlische Ressource. Wo? Da innen. Christus mit dir. Der Heilige Geist in dir. Das volle himmlische Programm. Die Ressourcen hat sich wohnhaft genommen in uns hinein. Und darum können wir siegreich sein. Darum können wir überwinden. Darum können wir eben, sagt der Kolosser im Kapitel 1, wo der Daniel letzte Woche gesagt hat, Christus in uns. Seht ihr das Wortspiel? Christus in uns. Die Hoffnung auf die Herrlichkeit. Hoffnung auf eine Herrlichkeit bei ihm. Aber nicht nur. Hoffnung auf eine Herrlichkeit da innen. Von Frieden, von Freude, von Gelassenheit. Aber eben auch auf eine Hoffnung auf eine Herrlichkeit, dass durch unser Leben die himmlischen Ressourcen weitergegeben werden können. Das ist für mich das Evangelium so radikal, so lebensverändernd und so freimachend. Das Kreuz ist in der Vergangenheit geschehen. All das ist bei mir und in dir in der Vergangenheit geschehen. Es wird nicht irgendwann passieren, es ist schon vollbracht. Leb aus dieser Realität. Viele Probleme in unserem Leben sind nicht so fest das Verhalten, sondern ist vielmehr, dass wir irgendwo noch nicht begriffen haben, in unserem Herzen erkannt haben, was am Kreuz mit mir wirklich passiert ist. Die Lebensveränderung in mir hinein. Dass Christus in mich hergekommen ist, dass ich umgewandelt bin mit dem himmlischen DNA. Dass nichts in meinem Leben kann ich machen, dass Gott mit mehr Freude auf mich schaut. Mit mehr Liebe auf mich schaut. Ich bin voll angenommen. Der Himmel ist begeistert über mir und über dich. Und das vertreibt jegliche Anklage, jegliche Scham, jegliche «Ich genüge nicht», jegliche Angst vor Gott. Und lässt uns einkommen in seine Gegenwart. Einfach so, wie wir sind. Ohne Heuchelei, ohne rechtfertigen, ohne den Arm probieren zu twisten bei Gott. Weil, hey, du hast ja gesehen gestern, ich habe etwa die gefastet in meinem Leben. Wenn ich zurückschaue, ist es wahrscheinlich 90% ist der da gewesen. Hey Gott, du siehst jetzt, ich probiere, Gott ein bisschen umzubringen. Hat es etwas gebracht? Gottes Anbewegen? Nein, mein Herz hat es verändert, ist keine Frage. Und immer mehr, wenn wir merken, wer wir sind in ihm, was das Kreuz gemacht hat und dass es in der Vergangenheit liegt und nicht in der Zukunft. Und wir Offenbarung bekommen, wer wir sind, was passiert ist, umso mehr kann das Evangelium in unserem Leben explodieren. Darum nochmal, wie sieht es in unserem Leben aus? Einerseits Jesus Plus, wo wir irgendwo addieren wollen, oder Jesus Minus, wo wir probieren zu relativieren. Und das Zweite, wo bin ich? Wo lebe ich? In dieser mystischen Verbindung. Ich Christus, dort bin ich geborgen. Das ist meine Identität, das ist meine Realität. Und das Zweite, die himmlische Ressource, Christus in uns, die Hoffnung auf die Herrlichkeit. Amen. Ich will beten und ich will euch herzlich einfach einladen, in diesem Gebet hinein, einfach mit Gott in Verbindung zu treten und ihm euer Herz auszuschütten, wo ihr merkt, hey, irgendwo sind wir unter dem Treiber, unter dem Leistungsdenken, das sich eingeschlichen hat, um das zu übergeben, abzuschütteln, abzustreifen und Christus nochmal voll zu umarmen, roh und echt, wie er ist. Er wird uns begegnen. Das Zweite, wenn ihr merkt, dass er irgendwo, es kann doch nicht sein, und zu relativieren, so eingekommen ist, was so normal ist, in der Kultur, wo wir auch drin sind, ihm einfach nochmal zu sagen, dass er ihn bittet, um euch zu helfen, dass ihr könnt, ihn anzunehmen und zu sagen, auch im Verstand können sagen, auch wenn du es nicht verstehen kannst, es kann trotzdem wahr und echt sein. Und Jesus sagt, sagen, ich nehme dich voll an, mit allem, wer du bist, in meinem Herz. Christus, ich danke dir für das Evangelium, das so radikal anders ist, wie jede Botschaft, die ich gehört habe. Und Herr, ich danke dir, dass es eben auch eine gute Botschaft ist. Nicht nur einfach eine Botschaft unter vielen, sondern eine gute Botschaft.
Der Paulus sagt, ich schäme mich nicht für das Evangelium, für die gute Botschaft. Warum? Weil es ist die Kraft Gottes für jeden, der glaubt. Wenn wir glauben, dann kann deine Kraft in unserem Leben eine Umgestaltung machen, uns verändern. Ich danke dir dafür. Und wir sagen einfach nochmal Ja zu dir, Jesus, so wie du bist. Und übergeben dir unsere kulturellen Rucksäcke von hinderlich, dort, was hinderlich ist, zu der Botschaft vom Evangelium. Und Geist Gottes, ich bitte dich, dass du uns einfach in die Zeit nimmst. Nicht nur heute, sondern auch in der Zukunft. Immer wieder, wo du uns zeigst, das Geheimnis, das mystische Geheimnis, dass wir in dir sind. Dass wir in dir am Kreuz gesehen sind. In all diesen verschiedenen Aspekten. Und dass darum die Auswirkung voll für uns gilt. Ich bitte dich, dass du uns auch immer wieder zeigst und uns mehr und mehr einnimmst, was es bedeutet, dass du in uns hinein bist. Und wir sagen dir einfach nochmal, wir erkennen deine Gegenwart in unserem Leben. Wir anerkennen dich, Heiliger Geist, die himmlischen Ressourcen. In Jesu Namen. Amen.